Ein Herold tritt auf. Verkünden muss ich, was des Volkes hoher Rat der Stadt des Kadmos hat geboten und gebeut. Äthäokles, weil ihr treuen Sinn dem Land bewährt, soll seiner Heimat Liebesgrab zur Ruhe empfahren. Denn ihren Feinden wehrend fand er seinen Tod. Den heimischen Tempeln treu sich weihend, fiel er da, wo jedem Jüngling schönster Tod zu finden ist. Doch seines Bruders Prolineikes Leiche soll grablos zum Raub den Hunden dahingeworfen sein. Von dem verwüstet läge dies Kadmierland, wenn seiner Lanze nicht ein Gott entgegenstand. Auch noch im Tode soll er so verworfen sein den Göttern seiner Väter, die er so missehrt, dass er mit fremdem Volk die Stadt zu nehmen kam. So denn von raubeinsamen scheuen Vögeln wird, ehrlos begraben, wird geehren er sicher freuen. Doch keine Hand ihn finden, die ihm ein Grab erhöht. Und keines Grablieds heilige Klage ihm sich weihen, vergessen aller Pflicht er allen Freunden sein. »All so geboten hat des Volkes hoher Rat«, Antigone tritt hinzu. »Ich aber sage dies des Volkes hohem Rat, und wenn ihn denn kein anderer mitbegraben will, will ich ihn doch begraben, will die Gefahr verschmähen, zu begraben meinen Bruder. Aber nimmer scheue ich mich, so ungehorsam mich zu weigern des Gebots. Ein großes Wort, geboren sein von einem Schoß der armen Mutter, eines schuldigen Vaters Blut. Drum, meine Seele, gern dem ungern Frevelnden, weil leben dich dem Toten treu und schwesterlich. Nein, diesen Leichnam soll der hungerwilde Wolf mir nimmermehr zerfleischen, hoffe keiner das. Nein, selbst bereiten will ich, ob ein Mädchen auch, die fromme Grabesweihe und ein frommes Grab, will tragen ihn in meines Büsoskleides Schoß, ihn selbst bestatten. Wehren soll es keiner mir, wohl wird zur Tat sich einen Weg mein Mut erspähen. Doch ich ermahne dich, Antigone, trotze nicht dem ganzen Volk. Doch ich ermahne dich, Herold, nicht verkünd' Unnützes mehr. Streng, Antigone, pflegt ein Volk sein, wenn es dem Untergang entkam. Streng sei es, der bleibt nun und nimmer ohne Grab. Und den die Stadt hasst, ehrtest du des Grabes doch. Noch war an ihm nichts hassenswert, den Ewigen. Nichts, bis in Gefahr erstürzte dieses teure Land. Als Feind verstoßen, nur vergalt er seinem Feind. Doch statt des einen büßten alle seinen Hass. Begraben dennoch werde ich ihn, sprich weiter nicht. Doch eigenmächtig, Antigone, wisst es wohl, ich sage nein.